Auf dem Spielplatz, dem Spielplatz, da spiele ich gleich los. Auf dem Spielplatz, dem Spielplatz, da fühle ich mich groß. Auf dem Spielplatz, dem Spielplatz, da bin ich gleich dabei. Ich spiele, spiele, spiele und ich fühle mich frei. Ich spiele, spiele, spiele und ich fühle mich frei. Und das Karus zählt, ja, das geht sich schnell. Immer so im Kreis, immer auf der Stelle. Und dann irgendwann bleibt es stehen. Auf der Schaukel, der Schaukel, der Schaukel. Hallo Marie. Hallo Matilda. Wie geht's dir? Gut. Es ist schön zum Schaukeln, oder? Ja. Aber es wäre dann noch schön, dass wir eine zweite Schaukel hätten. Dann könnten wir mit dem Bade gleichzeitig schaukeln. Ja. Und dann, wenn wir müde sind, dann könnten wir uns ja auch noch hinsetzen, oder? Ja. Aber das Blöde ist, wir haben auch eine Liege da. Also eine Holzliege. Es wäre schön, wenn wir auch noch eine zweite Liege hätten. Also zum Ausruhen. Ja. Hallo Freya. Hallo Laina. Es wäre schön, wenn wir ein Karussell hätten. Ja, dann würde ich jedes Kind haben. Ja. Und es wäre schön, wenn wir spazieren gehen, dass wir dann da einen Hundespielplatz haben. Dass, wenn wir da spielen, können die Hunde dann am Hundespielplatz spielen. Ja, das wäre gut. Hallo Mona. Hallo Jana. Es wäre schön, wenn wir da Trampolin hätten, oder? Ja. Ein Kletterhörer ist auch. Dann könnten wir auch wieder klettern und sehen alles. So weit. Hallo Katharina. Es wäre cool, wenn wir dort so einen Kletterbaum, einen Seilbaum hätten und da rutschen. Ja, und das wäre noch cooler, wenn wir eine Balancierstange hätten. Ja, das wäre echt cool. Und dann noch ein niedrigere dann eben. Ja. Wenn wir mal einen Hund mitnehmen könnten zum Spielplatz. Ja, dafür brauchen wir aber einen eigenen Hundespielplatz. Wir entscheiden über unseren neuen Spielplatz. Oh, Sel, ja, das dreht sich schnell. Immer so im Kreis, immer auf der Stell. Und dann irgendwann bleibt es stehen. Auf der Rutsche, der Rutsche, da rutsche ich gleich los. Auf der Rutsche, der Rutsche, da fühle ich mich groß. Auf der Rutsche, der Rutsche, da bin ich gleich dabei. Ich rutsche, rutsche, rutsche und ich fühl mich frei. Ich rutsche, rutsche, rutsche und ich fühl mich frei. Und das Karussell, ja, das dreht sich schnell.